Hallo, guten Tag. Ich, ich heiße Al-Kafi. Ich komme aus Bangladesch und wohne in Naugan. Ich, ich bin 30 Jahre alt. Meine Mutter spreche Banglisch. Ich spreche Bangla, Englisch und ein bisschen Deutsch. Meine Hobbys sind Spielen, Lesen und Deutschland reisen. Ich lerne Deutsch, um eine Ausbildung in der Krankenpflege zu machen. In meiner Familie gibt es meine Eltern, meine Mutter, meinen Bruder, meine Schwester, meine Frau und meine Kind und ich.